Brims, Brams, Nasenkeks, Schnachschussel, Schnachschüssel, Schnachschussel, Nasenkeks, Gurkenkopf, Lichtampel, Ampellichtverdrehungsgeschichte, Girmena, Akuratui, Birkulabui, verzweifelte Schuhe, die sich selbst erkannt haben und nun aus den Latschen fallen, denn sie würden gerne Latschen, Kiefernöl in sich tragen. Birken, Zwirken, Spaziergang, Gemoagu, Gemoakulaku, Gemoakulakimi, Gegnagi, Egnagi, Gene, Kiokokilani, Ayukabu, Hey no Deo Kaimu.